Liebe Zuschauerinnen und liebe Zuschauer, ich möchte heute über die Gesundheit sprechen. Wir Menschen sind Teile der Natur. Man könnte auch sagen, dass wir Menschen Natur sind. Weil dies so ist, sind wir auch mit der Natur verbunden. Was mit der Natur geschieht, wirkt auch auf uns. Und wir wiederum wirken mit all unserem Handeln auf die Natur. Als Beispiele nenne ich den Umgang mit Plastik, die Auswahl unserer Nahrungsmittel oder die Sorge um unser Grundwasser. Wir alle tragen also Verantwortung für die Sorge um die Vielfalt und die Erhaltung unserer Lebensgrundlagen. Nun gibt es eine Gruppe von Menschen, die sich und auch uns von dieser Bindung zur Natur befreien möchte. Eine Gruppe, die sich über die Natur stellt. Die Erdöl- und die Erdgaskonzerne oder die Konzerne, die Bodenschätze schürfen, beuten die Natur bis heute rücksichtslos aus. Ihnen geht es wie vielen anderen Großkonzernen darum, maximale Profite zu erzielen. Die rücksichtslose Gier nach maximalen Profiten wird bis heute von der herrschenden Ideologie wie auch von den Systemen in unserer Gesellschaft nicht in Frage gestellt, sondern befördert. Eine zweite Gruppe arbeitet daran, uns mit Erfindungen jeglicher Art von der Natur unabhängig zu machen. Ich spreche jetzt nicht über die Forschung, die darauf zielt, das Leben von Menschen, Tieren und Pflanzen noch besser, ihr Zusammenleben noch harmonischer zu gestalten, sondern ich spreche von den Unternehmen und Wissenschaftlern, die mit Methoden und Techniken darauf abzielen, sich und uns von der Natur unabhängig zu machen. Denken wir an eine Roboterarmee oder die Austragung von Embryos außerhalb des Mutterleibs oder die nun viel diskutierte Geschlechtsumwandlung. Im Gegensatz dazu verstehen alle volkstümlichen Traditionen, alle Stammesweisheiten der Ureinwohner der Erde und alle spirituellen wie religiösen Überlieferungen den Ursprung des Lebens als Einheit. Einheit von Mensch, Natur und Gott. Es ist dabei unerheblich, wie wir uns diesen Gott oder diese Göttin vorstellen oder definieren. Die Vorstellung einer solchen Einheit entspricht unserem Empfinden und verleiht uns auch die sogenannten übersinnlichen Fähigkeiten. Die Menschheit hat sich jedoch hierüber in den letzten 2000 Jahren zunehmend hinweggesetzt. Sie verließ diesen göttlichen Einklang, Traditionen, Sitten, Bräuche, Weisheiten wurden ignoriert und dem rationellen Denken geopfert. Wie alle Lebensbereiche ist heute auch die Wissenschaft in der westlichen Welt den herrschenden weltlichen Interessen unterworfen. Es ist schon viele Monate her, da machte ich mir Gedanken, wir sind mehr, und es machte mir viel Freude. Ich dachte daran, dass die übergroße Mehrheit der Menschen auf der Welt sich ein Leben in Frieden und Harmonie wünscht. Es sollte doch möglich sein, durch eine Welle der Gemeinsamkeit den Krieg zu beenden, dachte ich. Inzwischen habe ich erkannt, dass die Mehrheit der Menschen, zumindest in der westlichen Welt, von den Massenmedien stark beeinflusst und von den wirklich wichtigen Fragen der Menschheit abgelenkt wird. Die Menschen werden unterhalten und lassen sich unterhalten, weil es sehr viel Mühe macht, sich den existenziellen Fragen der Menschheit zu stellen und weil man sich auch einfach als viel zu klein empfindet, hier etwas ausrichten zu können. Doch es ist jetzt die Zeit gekommen, in der wir uns diesen Fragen stellen müssen, denn es geht um die Gesundheit von uns und unserer Nachkommen, wie auch um die Gesundheit des Planeten Erde, der ein lebendiges Wesen ist. Es ist unsere Aufgabe, unsere Erde zu erhalten und dafür zu sorgen, dass die rücksichtslose Ausbeutung und Verunreinigung, zum Beispiel durch Plastikmüll, Arzneimittelreste im Grundwasser, Erdölbohrungen oder gar Fracking, ein Ende nimmt. Wir Menschen müssen unsere Zukunft als natürliche Lebewesen in einer vielfältigen Umwelt erhalten. Dafür müssen wir unser ganzes Mitgefühl aufbringen und herausfinden, wie es uns gelingen kann, ein besseres Leben zu führen. Die in den letzten Jahren durch den Wirtschaftsliberalismus entstandene Konkurrenzgesellschaft, in der nur der eigene Vorteil zählt,
ist nicht mehr zukunftsfähig. Die Zeit des Egoismus, die Zeit von Geiz ist geil, muss überwunden werden. Das natürliche, gottgegebene Mitgefühl ist der beste Wegweiser. Durch diese menschliche Gabe können wir unsere Umwelt verstehen. Wir brauchen Verständnis für andere Menschen, für Kulturen und für andere Auffassungen, Lebensweisen, Erkenntnisse. Wir brauchen vor allem eine Bereitschaft, unsere eigene Trennung von der Natur zu überwinden. Werden wir uns bewusst, dass jede Sekunde, in der wir ein- und ausatmen, mit neuem Leben geboren wird. Leben, Geburt ist um uns herum und verhalten wir uns entsprechend. Nun freue ich mich sehr darüber, wenn Sie oder du mir Ihre Gedanken in den Kommentaren schreibt, meinen Kanal abonniert und dieses Video mit einem Like verseht.